Karl Kraus' Hexenszenen aus Shakespeare's Macbeth Ein freier Platz, Donner und Blitz, drei Hexen Sagt, wann treffen wir drei zusammen? Wenn Donner krachen oder wenn Blitze flammen? Wenn Verzisch des Schlachtbrands funken? Wenn die Erde Blut getrunken, ehe die Sonne noch versunken? Wo der Ort? Die Heide dort! Dort hört Macbeth unser Wort! Schön ist hässlich, hässlich schön! Wir weichen wie Wolken und Windeswehen! Sie verschwinden. Heide, Donner und Blitz, die drei Hexen Schwester, sag an, was hast du vollbracht? Hab Säue gewirkt, bis in die sinkende Nacht! Schwester, warst du! War auch nicht faul! Ein Schifferweib hatte Pflaumen im Haul Und fraß und fraß und wurde nicht satt! Willst fressen, sprach ich an deiner Stadt Pack dich, du Hexe, die Vettel schreit Ihr Mann ist nach Aleppo heut Da schwimm ich nach in einem Fort Und geh als Ratte dann an Bord Ihn plagen, plagen, plagen Ein gutes Werk, ein Werk des Heils Ja, ich werde tüchtig meinerseits Dort nisten, necken und nagen Dann sei nicht am Tag und nicht in der Nacht Keine Ruhe und kein Auge ihm zugemacht Aber meines sieht, wie die Gestalt immer welker wird Und runzlig und alt Das Kähnlein geht es schon nicht unter Dreht es sich doch um sich selber munter Pflückte ein Pfand mir fürs Gelingen Ei, lass sehen! Was tätst du bringen? Ei, es befühlt sich weich wie Pflaumen Ah, weiß her! Es wässert mich schon der Gaumen Weiß her! Lass sehen! Eines Wuchers Daumen Ein fetter Fang, den ich mir fing Ich lutschte an dem dicken Ding Als ihr getrost am Galgen hing Soll dir Frommen früh und spart Trommelschall Hört die Trommeln! Macbeth naht Schwestern, die durch Meer und Land Leichten Fußes umgewandt Mach die Runde Hand in Hand Mach die Runde um und um Krumm ist Grat und Grat ist krumm Legt den Band und schlingt das Band Macbeth und Benko treten auf Gelächter Lohm 3 Lohm 3 Lohm 3